Ciao zusammen, ich bin Jürg und heute wirst du geröst. Und wenn nicht, jedoch du möchtest das, dann vergiss nicht, unter das Video jetzt herzuschreiben, #GrüßMich und deinen Namen, damit ich dich beim nächsten Video grüßen kann. Und natürlich werde ich auch wieder eure Fragen beantworten, denn das gehört ja zu dem Format Grisha Yeti grüßt dich. Wenn auch da deine Frage fast nicht drankommen sollte, nicht verzweifeln, du hast natürlich die Chance, mit einem weiteren Kommentar mit dem #Frage und deine Frage unter das Video herzustellen. Und wer weiß, vielleicht kommt dann deine Frage in der nächsten Folge ja dran. Bevor ich jedoch auf eure Fragen antworten und natürlich eure Grösse, habe ich noch ein, zwei kurze Worte zu der Hockey WM 2018. Es ist einfach eine unglaublich geile WM gewesen und an dieser Stelle nochmal herzlichen Dank an die Schweizer Nati für die hammergeile Hockey WM. Ich find's traurig, jetzt so Kommentare so zu sehen, also überall oder zu lesen und zu hören, wie scheiße dass die Schweizer gewesen sind oder dass sie hätten da müssen gewinnen, dass sie in entsprechenden Situationen nicht gewinnen, bla bla bla, also Zeugs oder die Schweden werden angefeindet, das finde ich nicht angebracht, denn die Schweizer haben eine geile Leistung gebracht und wenn ihr das genauso seht, zeigen wir das mit einem Daumen nach oben zu dem Video, dann berücksichtigen. Vor kurzem war erst gerade die Olympiade gewesen, da haben die Schweizer richtig verkackt gehabt. Und jetzt haben sie am Anfang auch so auf und Ups gehabt, man hat gemerkt, sie sind gut, sie haben die Möglichkeiten, wenn sie auch ein bisschen Glück haben, sie haben sich gesteigert, sie haben Glück gehabt, man, sonst werden sie so weit kommen, muss man ehrlich zugeben, und sie sind im Finale gelandet. Wenn mir das irgendjemand vor dieser WM gesagt hätte, hey, die Schweizer kommen ins WM-Finale, sie werden jedoch dort verlieren, wenn ich ehrlich bin, ich hätte das sofort unterschrieben gehabt. Sind wir also nicht traurig oder hässig, was auch immer, sind wir doch dankbar für die hammergeile Hockey-WM, wo uns die Schweizer Nati da im Jahr 2018 geboten, abgeliefert, geschenkt haben. Wenn es dir genauso geht und du der Schweizer Nati dankbar bist, dann zeig mir das mit einem Kommentar unter das Video. Das wollte ich jetzt einfach kurz sagen, meine Meinung, meine Gedanken zu der WM 2018. Kommen wir jetzt jedoch zu euren Fragen. Die erste Frage kommt vom Yannick. Er möchte wissen, was ich vom FC Basel halte. Ich finde es eine gute Mannschaft, eine starke Mannschaft, eine sehr wichtige Fußballmannschaft für den Schweizer Fußball. Ich finde sie nicht, denn ich bin YB-Fan. Vanessa fragt, kennst du den Rock'n'Roll Club Chur? Nein, den kenne ich nicht, denn ich habe gewusst, dass Chur so einen Rock'n'Roll Club hat. Jedoch wenn du, also nicht du Vanessa, sondern wenn du dich für den Rock'n'Roll interessierst und in der Nähe von Chur wohnst und Interesse an dem Ganzen hast, dann geh doch auf Google und such nach dem Rock'n'Roll Club Chur. Da findest du sicher eine entsprechende Seite, wo du dich dann dort gleich kannst anmelden und dann Rock'n'Roll lernen. Hermine fragt, was ist dein Lieblingshobby? Ich habe zwei Hobbys, die ich gleich gerne mache. Das eine ist das, was ich jetzt gerade hier mache, und zwar Videos für YouTube. Und das andere hängt mit dem zusammen, das ist Zocken. Das mache ich einfach am liebsten und somit habe ich das Ganze können verbinden und das Ganze hat noch positiven Effekt. Ich kann dich mit dem unterhalten. Der Gregory fragt mich, wer wird nächstes Jahr Meister? Natürlich die Mannschaft, die am Schluss der letzte entscheidende Match gewinnt. Ist ja klar. Aber welche Mannschaft das ist, wo soll ich das wissen? Ich habe noch keine Ahnung. Kommen wir zu der letzten Frage und die Frage ist von mir an dich. Und zwar, hast du noch eine Frage an mich? Dann schreib doch unten in die Kommentare rein, #Frage und deine Frage. Und wer weiß, in dem nächsten Video kommt sie wahrscheinlich sogar noch dran. Kommen wir jetzt zu dem, wo dem ganzen Format seinen Namen gibt, und zwar zu der Grüße. Andrin, Sven, Vanessa, Elia, Noe, Leonardo, Fabio, Davide, Florin. Somit sind wir wieder am Ende von dem Video angekommen. Es hat mir wieder richtig Spaß gemacht, eure Fragen zu beantworten und natürlich dich zu grüßen. Ich bin jetzt draußen. Danke dir nochmal fürs Zuschauen. Hoffe, es hat dir wirklich richtig Spaß gemacht und wünsche dir somit noch einen schönen Tag, einen schönen Abend und einen schönen Morgen. Ciao!